Menschendünkel von Anton Alfred Noda Der Bach zu deinen Füßen klingt, du aber weißt nicht, was er spricht. Zu Häupten dir der Vogel singt, und was er singt, verstehst du nicht. Die Bienen summen dir ins Ohr, ihr ewig unenträtselt Lied. In hundert Zungen spricht das Moor, der Wald, die Heide und das Ried. Und hundertfältig um dich her ist Leben, reich wie deins gewebt. Du aber weißt davon nicht mehr, als einer, der im Monde lebt. Und dennoch düngst du unerreicht dich, über alle sie gestellt, Als einzig weiser, ach vielleicht, bist du der einzige Narr der Welt.